Herzlich willkommen zu einem weiteren Lernvideo von Netzwerb Deutsch, dem Netzwerk zum Lernen der deutschen Sprache. Diesmal zeigen wir euch die Konjugation des deutschen Verbs vergessen. Schaut und hört euch die Formen gut an. Wir beginnen zunächst mit den Stammformen. Vergisst, vergaß, hat vergessen. Kommen wir nun zu den Zeitformen. Als erstes schauen wir uns das Präsens an. Ich vergesse. Du vergisst. Er vergisst. Wir vergessen. Ihr vergesst. Sie vergessen. Weiter geht's mit dem Präteritum. Ich vergaß. Du vergaßest. Er vergaß. Wir vergaßen. Ihr vergaßet. Sie vergaßen. Wir machen weiter mit dem Perfekt. Ich habe vergessen. Du hast vergessen. Er hat vergessen. Wir haben vergessen. Ihr habt vergessen. Sie haben vergessen. Kommen wir als nächstes zum Konjunktiv 1. Ich vergesse. Du vergessest. Er vergesse. Er vergesse. Ihr vergesst. Sie vergessen. Nun folgt der Konjunktiv 2. Ich vergesse. Du vergesst. Er vergesse. Wir vergesse. Wir vergesse. Ihr vergesse. Sie vergesse. Den Schluss macht der Imperativ. Vergisst du. Vergessen wir. Vergesst ihr. Vergessen sie. Das war unser heutiges Lernvideo zum Verb vergessen. Wir hoffen es hat euch gefallen. Wenn ihr weitere Videos wollt, abonniert einfach unseren Kanal. Schaut auch auf unseren Webseiten www.verbformen.de, www.verben.de, www.sprachlehre.de und www.satzep.de vorbei. Macht's gut und bis zum nächsten Video, euer Team von Netzwerb.